Willkommen, liebe alle, zu einem weiteren Teil aus meiner kleinen Werkstatt. Für meine Drehmaschine, das ist eine Bullcraft MD105. Die meisten kennen sie wahrscheinlich unter dem Namen MCO Compact 8, also die sind baugleich. Für die will ich einen einfachen Solid Tool Post bauen, den seht ihr auch gerade da. Dafür habe ich was bei Wabeco gekauft, zwar den Multifix A. Jetzt im Dezember 2025 kostet das Set mit 4 Haltern 210 Euro. Ich habe noch einen Halter für einen Abstechstahl dazu gekauft. Das 3D-Modell für den Multifix habe ich aus dem Internet geladen. Ich habe da noch einige Komponenten hinzugefügt. Das hier ist zum Beispiel der X-Schlitten von der Drehmaschine. Das ist eine Stahlplatte, ungefähr 30 mm hoch. Und ich zeige euch jetzt auch noch mal einen Bolzen, den ich noch fertigen muss. Also im Prinzip ist es mehr oder weniger eine Schraube, die reinkommt und von hier oben verschraubt wird. Hier oben dieser Ring, der muss aufgebohrt werden. Ich muss ein paar Nutensteine fertigen und diese Platte muss hergestellt werden. Die Herstellung dieser Teile seht ihr in diesem Video. Es gibt ein paar Herausforderungen dabei, zum Beispiel diese Platte ist 30 mm hoch, die werde ich mit einem 10 mm Fräser von Holex fräsen. Das ist das erste Mal, dass ich jetzt so einen großen Fräser für Stahl nehme. Ich brauche so einen großen Durchmesser, dass ich hier über die ganze Länge das fräsen kann. Dann ist noch eine ganz interessante Fräsoperation oder eine Sägeoperation drin. Also Sägen auf der Chinaspindel oder mit der Chinaspindel ist hier auch nicht so ganz üblich. Ja, von daher wird es vielleicht ganz interessant. Das Drehteil ist mein erstes Stahldrehteil auf der Maschine. Ja, und da werde ich wahrscheinlich sehr vorsichtig erstmal vorgehen. Man muss so eine Maschine hier auch erstmal kennenlernen. Also erwartet da jetzt nicht die Riesenspäne. Fangen wir vielleicht mit dem Bolzen an. Dafür blende ich mal alles andere aus. Die Schraube muss auch noch weg. So, ja. Also hier sieht man eine Schlüsselweite dran. Hier seht ihr die entsprechende Zeichnung dazu. Das Feingewinde habe ich genommen, damit die Schrauben sich nicht so leicht lösen bei Vibrationen. Normalerweise hat M12 ja eine Steigung von 1,75. Bevor wir gleich zur Drehmaschine gehen, zeige ich euch nochmal das Ausgangsmaterial. Die Stahlplatte ist geschliffen, habe ich bei der Firma Marx als Restposten gekauft für 10 Euro. Die hätte jetzt nicht geschliffen sein müssen, aber die hatten es halt eben gerade da gehabt. Aus dem Material mache ich die Nutensteine, das ist C45. Für den Bolzen habe ich auch C45 da. Los geht's mit dem Bolzen.
Ich musste den Fräser recht weit rausspannen und ich denke, dass es deshalb leichte Rattermagen gegeben hat. Die Scheibe kam mit einem Durchmesser von 10 mm. Das bohre ich jetzt auf 12,5 mm auf. Die Stahlplatte wird mit Nutensteinen verschraubt. Also hier kommt eine Schraube durch, hier kommen Nutensteine rein und diese Nutensteine muss ich jetzt auch noch fertigen. Zum Fräsen der Nutensteine verwende ich einen 6 mm Vierschneider von der Firma Holex. Ich habe kein CNC-Programm geschrieben und der Vorschub erfolgt nur über das Handrad. Seitliche Zustellung waren 0,5 mm, in der Tiefe waren es glaube ich 5,5 mm. Das Sägeblatt hat einen Durchmesser von 40 mm und ich lasse das bei 1500 Umdrehungen laufen. Es war eher ein Experiment, um zu schauen, ob die Spindel das schafft vom Drehmoment her. Ich habe auch schon eine spezielle Spindel, die im unteren Drehzahlbereich noch ein hohes Drehmoment hat, sogar weiter unten ein höheres Drehmoment als weiter oben.
Versucht das bitte nicht mit einer 24K Spindel. Da habt ihr in diesem Drehzahlbereich kein nennenswertes Drehmoment. Zunächst wollte ich das Video zum Solid Tool Post in einem Teil abhandeln, aber ich merke jetzt schon wieder, das wird viel zu lang und deshalb habe ich mich jetzt doch für 2 Teile entschieden. Den zweiten Teil werde ich aber in Kürze rausbringen. Da werde ich dann auch das 3D-Modell verlinken. Vielleicht hat ja noch jemand eine Emco und will sich so ein Teil basteln. Und dann findet er zumindest bei der Schraube schon mal die Maße, die er braucht. Für den ersten Teil war es das jetzt. Über nette Kommentare oder konstruktive Kritik freue ich mich immer sehr. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch ein Like da. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis demnächst. Euer Anton. Ciao.